Ja, hallo Leute, Tag zusammen. Ich sitze hier gerade unter unserem schönen Carport. Und wie ihr im Hintergrund hört, sind einige nette Leute heute gekommen. Und wir feiern heute ein bisschen verspäteten Geburtstag. Der ist jetzt schon ein bisschen her, noch nicht so lange, aber wegen der ganzen Regenzeit und alles konnten wir das nicht machen. Ne? Schlechte Zufahrt und alles, hat sich keiner hier durch den Matsch getraut, aber jetzt geht das hier alles wieder. So, ich drehe es mal rum, da könnt ihr mal gucken, wie hier gefeiert wird und lecker essen. Oh. So, heute ist es auch nicht so warm und lässt sich das angenehm ertragen. So, und jetzt können wir mal gucken, hier sind jede Menge nette Leute. Das ist sogar der Bürgermeister vom Dorf hier. Und ja, Freunde, Bekannte. Hier sitzt der Mick, da ist sein Mitarbeiter, unser YouTube-Star, wo ich immer gesagt habe. Ne? Hier sitzt mein Schätzchen, ja. So, und jetzt können wir mal gucken, was die hier leckeres, das ist der Golek. Da sagt immer Papa zu mir. Ja. So, und jetzt gucken wir mal zusammen, was die alles hier so leckeres aufgetischt haben. Guckt mal. Ich habe schon gegessen. Das ist Papayasalat und gegrilltes Fleisch, Salat natürlich, das darf auch nicht fehlen, ne? Und Bier haben sie natürlich auch. Ich mag kein Bier. Naja. Und hier irgendwie so eine Art Suppe haben sie. Schmeckt's dir, Schatz? Zäpplei? Ja, hier kann man auch schön feiern, ne? Und ja, das thailändische Essen ist einfach nur klasse, ne? Kann man nicht anders sagen. Guckt euch das mal an, hier was hier aufgetischt wird. Also wer hier hungrig nach Hause geht, hungrig oder durstig, der ist jetzt selber schuld. Ja, feine Sache. Haben wir dran gedacht. Ja, auf meinem Geburtstag konnten sie nicht kommen, weil es einfach zu stark geregnet hat und die Zufahrt einfach zu schlecht war. Aber das geht ja jetzt mittlerweile. Und ja, jetzt haben wir hier nette Menschen, die an meinen Geburtstag gedacht haben. Ist schön. So, und jetzt gehen wir mal einem komischen Geräusch auf die Spur. Wir hatten jetzt seit 2 Tagen immer so ein Brrr, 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 ne? So. So, jetzt dachte meine Frau erst, das wäre die Wasserpumpe da hinten, ne? Ja, dass die vielleicht irgendwelche Geräusche macht. Und ich war der Meinung, sind doch vielleicht mehr so die Wassertanks. Ja, und ja, immer wenn ich dann hier so gestanden habe, denke ich, dann tat sich auf einmal nichts mehr. So, jetzt komme ich heute Morgen um 6 Uhr raus. Wieder ein Geräusch, ganz stark. Ja, dann bin ich dann hier rüber gegangen. So, und habe mich hier hingestellt. Denke ich so, jetzt stellst dich mal in die Mitte. Guckst du mal, wer von den beiden jetzt Geräusche macht. Das kann ja eigentlich nur so ein Ventilgerät gewesen sein. Und auf einmal höre ich das Geräusch hinter mir. Ja, ich sage, hier wird doch ja nicht. Was ist das denn jetzt für ein Schrott? So, und dann bin ich davon ausgegangen, das sind vielleicht die Wassertürme. Ja, oder dass oben irgendwie ein Regler oder was kaputt ist oder so. Dann habe ich mich dann hier hingestellt. Und dann auf einmal kam dieses Geräusch wieder. Und nicht von vorne, sondern von hinten. Ja, denke ich, verflixt und zugenäht, was kann denn das sein? Gibt's doch gar nicht, ja, also ich bin ja nicht blöd, will mich hier irgendeiner verarschen. So, und dann bin ich
habe ich mich hier, sieht im Moment, wir sind gerade beim Pflanzen, sieht man, ne? Die ganzen Erzbeutelchen da. So, und dann bin ich hier hingegangen und stand hier neben dem Pfeiler. Und auf einmal merkte ich, das Geräusch kommt von diesem Pfeiler. So, und dann bin ich hin, habe ich mir die Leiter geholt. Und ich weiß jetzt nicht, ob ich euch das so zeigen kann. Mein Arm ist jetzt leider nicht lang genug. Dieser Pfeiler ist oben offen. Ich hoffe, man kann das jetzt so ein bisschen sehen. Ich sehe es auf dem Handy nicht so. So. Und dann habe ich meine Videokamera genommen, Licht angeschaltet und geguckt. Da hat sich hier im Pfeiler unten was bewegt. So, und nach langem Hin und Her habe ich dann auch ja, gesehen, es ist wohl ein Vogel da reingefallen. Toll, wie kriege ich den jetzt hier raus? Ja, das Ding ist hier locker 3 Meter oder noch höher. So, ja, dann bin ich hingegangen, habe ich hier so eine Angelschnur genommen. Wo ist sie? Wo ist sie? Wo ist sie? Da ist sie. So, da liegt die Angelschnur, ne? So. Und habe dann da so ein Netz drunter gespannt. Hier von den grünen Netzen, die man auch hier für den Sonnenschutz nimmt, ja. So, und war dann so in der Hoffnung, dass der sich da reinsetzt und sich verheddert. Und ja, geht jetzt nicht, doch so. Ja, und dass ich den dann so rausziehen kann. Mittlerweile haben wir 10 Minuten nach 9. Guckt mal. Da, 10 Minuten nach 9. Und ob ihr glaubt oder nicht, ich habe um 6 Uhr angefangen, den Vogel versucht da rauszuholen. So, jetzt hat das nicht geklappt. Ich habe dann auch so ein Fischernetz genommen. Das zeige ich euch gleich, weil das ist kein richtiges Fischernetz. Also das ist auch für mich kein richtiges Angeln. Also ich angel mit Haken und Köder. Naja, das zeige ich euch gleich. Bin dann hingegangen. Ja, haltet mich jetzt für bekloppt, ne? Aber ich habe hier den Pfeiler aufgeflext. Ja? So. Und da dachte ich mir, da greifst du dann rein. Habe ich natürlich vorher mal reingeguckt und Fotos gemacht und Video gemacht, dass da keine Schlange drin sitzt. Ja, die kann ja auch da reingefallen sein. Nee, das ist ein kleiner Spatz, der da unten drin sitzt. So. Jetzt bin ich mit meiner Hand da rein. Das Ding ist doch ca. 70 cm, ich habe da mal gemessen, 70 cm tiefer eingesetzt. So, der sitzt jetzt, ich komme also nicht ganz dran. So, und jetzt bin ich hingegangen und habe ich dieses Fischernetz, das zeige ich euch gleich, da reingeschoben. Ich hatte das erst versucht von oben reinzusetzen, ja, dass der sich da drin verfängt. Aber da sind so viele Haken und Ösen und was weiß ich alles drin, das ist von innen so rau, dass der sich hier innen drin verfängt. Das ist so ein ganz feines Netz, ich zeige euch das gleich. Ja, denke ich, was machst du jetzt, das Vögelchen? So, und dann habe ich hier mit diesem grünen, habe ich ja auch so ein bisschen versucht zu angeln, den rauszuholen. Das habe ich euch ja gerade gezeigt. Und was da jetzt dann auch rauskam, war hier schon so ein kleiner toter Vogel. Ja, also das muss nicht das erste Mal passiert sein. Und die gehen ja elendig zugrunde da. Und da wir ja ein Herz für Tiere haben, habe ich gesagt, da muss ich jetzt alles machen, damit das Vögelchen wieder in die Freiheit kommt. Der ist jetzt mindestens 2 Tage hier drin. Also viel länger hält er jetzt, glaube ich, nicht mehr durch, ja, ohne Wasser, ohne Essen, ohne alles, ja. Der versucht immer wieder rauszukommen. So, und jetzt habe ich das Netz da reingesetzt nochmal und hoffe, dass er sich da drin verfangen hat. So. So, jetzt habe ich mit dem Fischernetz versucht, den zu kriegen, aber der ist da auch nicht reingegangen. Jetzt bin ich hingegangen, habe ich hier das Loch noch ein bisschen vergrößert. Ja, so waren es jetzt ungefähr noch 50 cm bis zum Boden. So, habe mich dann umgedreht, habe die Kamera eingestellt und komm wieder zurück. Ist der weg? Hat er da tatsächlich doch geschafft, die 50 cm selber hochzukommen und abzuhauen. Schade, ich hätte ihn euch gern gezeigt, aber naja, war ein kleiner Spatz, ne? Ich setze dann auch ein Bild rein, wo ich ein Bild gemacht habe. Und ja, es ist auch frei.
Natürlich habe ich mir jetzt den Verpfeiler hier ruiniert. Ne? Ja, ruiniert nicht, aber das wird wieder zugeschweißt und fertig. Ich muss mir nur mal gucken, dass ich dann hier, ich muss mir selber ein eigenes Schweißgerät holen. Immer fragen, kannst du, machst du, tust du, dann jetzt der Regenzeit oder wie der die Regenzeit so stark war, kam hier keiner auf das Grundstück und ich muss selber arbeiten können. So. Das geht alles nicht. Naja, auf jeden Fall, der Spatz ist in der Freiheit. Ich hoffe, dass er was gelernt hat. So, und jetzt zeige ich euch nochmal das Fischernetz, was ich da reingesteckt habe. Das ist also, ja, die Thais angeln da gerne mit. Ja, das ist so ein, oben mit Futterkorb. Ja, und unten einfach so ein Wirrwarr aus Netz. Und wie so eine Angelschnur praktisch. So, und klar, die Fische gehen natürlich dann hier auf den Futterkorb und wollen fressen und verfangen sich dann hier im Netz. So, das ist sehr effektiv, aber für mich kein Angeln. Ne? Also der Fisch muss auch eine Chance haben, zu sagen, nee, nein, ich will nicht. Das Netz ist eigentlich ganz gut für unseren Teich. Weil wenn ich jetzt einen Fisch, wenn wir jetzt sagen, komm, wir wollen jetzt mal Fisch essen und ich schmeiß die Angel aus, hast du natürlich auch schon mal kleine dran. Die schmeißen wir dann wieder rein, aber sind dann durch den Haken natürlich auch verletzt. Das wollen wir nicht. So kann ich mit diesem Fischernetz hier, kann ich ja, im Aussortieren sagen, nee, du bleibst da. Die werden dann nicht verletzt, die Fische. Und aber ein richtiges Angeln ist das nicht. Ne? So, ja, das Spätzchen ist in Freiheit, ist gerettet sozusagen, hat sich jetzt selber hier aus dem Loch gerettet, also 50 Zentimeter sind dann doch noch hochgekommen. Aber das Ganze war natürlich über 3 Meter hoch, das hat er nicht geschafft. So, ich hoffe, dass er noch ein langes Leben hat. So Leute, das war es mal wieder für heute. Jetzt habt ihr mal gesehen, wie wir hier ein bisschen Geburtstag gefeiert haben. Das war jetzt für mich jetzt nichts Besonderes, Geburtstag feiern. Ja, ich habe ja schon ein paar hinter mich gebracht. Aber trotzdem schön, dass ein paar Leute hier waren, die man kennt, die man mag. Und die daran gedacht haben, das war natürlich auch gut. Ne? Und wie das leckere Essen hier ist. Ne? Ho, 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 ho. Ich liebe das Essen. Ich liebe das Essen. Das ist sowas von toll. Aber ich brauche natürlich auch ab und zu mal Kotelett und Paratkartoffeln. Ne? Ganz klar. Ne? Ja, und dann habt ihr auch gesehen, wie ich das Spätzchen gerettet habe. Ne? Ist jetzt gerettet sozusagen. Ne? Ja, und ich hoffe, hat was gelernt und fällt da nicht nochmal rein. Da beißt mich doch schon wieder irgendwas in die Viecher hier. Ne? Also wirklich. Ne? Mit denen stehe ich am Kriegsfuß. Naja, das Spätzchen ist gerettet und ich hoffe, es hat euch alles gefallen. Und passt auf euch auf, bleibt gesund und munter. Und wenn ihr beim nächsten Mal wieder einschaltet, würde ich mich echt freuen. Tschüss.